Andi, hol dir die Brille. Ich hab die nicht. Ja, kauf 2200 kostet die nur. Die wird hier nicht angezeigt. Musst du anziehen. Im Gegenstandshop Grouchy Brille. Der ist nicht in meinem Inventar hier. Also Gut, ich gehe eine rauchen. Jo, bin auch schon dran. Bis er das schafft. Dann ist meine Freundin schon da und ich kann die Folge wieder beenden. Es ist aber nicht. Ich hab's ja gekauft. Das wird dann nicht angezeigt. Ist bei oben drin. Einfach nur Ja, eine das Brille. ist ja nicht. Ah doch, da. Da war er dumm. Da war er einfach dumm. So, Andi hat die Brille an. Wir können endlich mit der Folge beginnen. Und Freunde, hallo, herzlich willkommen. Jersey68 wieder am Start. Ich musste die ganze Scheiße neu installieren auf Epic Games, weil Steam ein dummer Bastard ist. So, Freunde, wir gehen rein. Stadion Stars, rein ins Fickloch. Ah, Jersey. Dann kann mir OBS mal schön ins Popoloch ficken. Ins Popoloch. Oder ich Ins benutze einfach Popoloch. Nvidia, Alter. Und es funktioniert. Es funktioniert. Alles klar. Und los geht's. Wupp, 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 wupp. Warum bin ich ganz hinten, Alter? Oh, shit. So. Ich hab den ersten Sprung mal geschafft. Ja, Ah, ich hab den ersten verkackt. Sprung nicht geschafft, weil ich ein Nuttensohn bin. Alles gut, ich auch. Ich bin einfach ausgerutscht. So, okay, Jungs, Jungs. Speed, Jungs. Speed. Speed. Ui, Au. 15 XP, das war gerade voll laut, Alter. Speed. Ja. Bin Wie erster. viele Leute kommen Ui. überhaupt weiter, Alter? 26. Aua. Runde Aua. abgeschlossen. Ich bin gerade so gut dabei. Bruder, ich bin grad so schlecht, Alter. Ja, ich bin auch sau schlecht. Ja, ich werde mich nicht qualifizieren. Safe. Schon wieder hängen Wo geblieben. seid ihr? Guck mal, wo ich bin. Ich bin bei Jay hinten irgendwie, aber. Oh, hi. Oh nee, einer ist bei mir. Der will mir den Platz klauen. Digga, das mit der Geschichte. Ey! Da muss man erst da voll reinkommen, Alter. Ey, was ein Wichser. Ey! Scheiß Dildo, Mann. Ich bin durch. Erster. Ah, Ja, schubst mich doch die Ah. ganze Zeit, Mann. ah, Da kriege ich schon wieder ein flatterndes Herzschmerzen, Alter. ah. So. Ja, ich bin raus. Und. Ah! Qualifiziert! Yeah! Digga! Qualifiziert steht bei mir. So liebe ich das. Immer dieses Rumgebrülle hier. Yeah! Der Wirbel. Ah. Ich muss euch was verraten. Als ich gerade hier reingelaufen bin und die Aufnahme anhatte und wir noch nicht aufgenommen haben, habe ich meinen Penis kurz reingehalten. Geil. Ich mach da einfach Ding noch eine Brille drüber oder so. Jo. So, was muss man hier machen? Es gibt ja auch diese Zensierdinger, ne? Ja, Kannst ja so eins Ich war gerade am reinmachen. Handy. Ganz schlecht. So mega qualifiziert. Digga. Qualifiziert! Schön! Easy, Alter. Oh, das kann ich Volleyball. nicht. Was? 1 gegen 1? Nee. Oh! Bitte, kann ich gegen dich spielen? Ey, das wäre so geil. Bitte. Nee, ich Nö. will gegen niemanden aus. Oh, schade. Noch nie gemacht, Alter. Muss man einfach nur den Ball anspringen? Jo. Da ist gar kein Ball. Achso. Ne, es dauert einen kurzen Moment. Tja, macht Eigentor. Habe einen Punkt. Ah, ich habe keinen Punkt. Weil ich dumm bin. Das Ding fliegt auch so langsam, Alter. Klingt dumm. Ja, 1-1, Alter. Was willst du, Bruder? Scheiße. Oh, 1-0 für mich, 2-0. 0-1. Warum bin ich nicht Volleyballspieler geworden im echten Leben? Nein, Weiß ich nicht. nein! Yes! Eis, Eis. Schön. Hahaha, ausgedrückt, Digga. Yeah, Mann. Hä? Komm, gib mir die Kugel, Digga. Bam, 3-1. Man nennt mich Volleyball Johnny. Wie viel steht's bei euch? 3, 4-1 für mich. Eis, Eis. Was? Scheiße. Eis? Freies Eis? Eis, Eis. Nein, Eis, ich mach Eis. Eigentore die ganze Baby. Und Nuttensohn 5-1 für Zeit. Warum- TC. Nein, ich mach Eigentore die ganze Zeit. Bruder, spielt der mit Lenkrad oder? Ich? Ich glaube, mein Gegner spielt mit dem Lenkrad. Ah, fick doch die Ich mach Mutter, du Eigentore Wichser, die du ganze Zeit. Elend. Ey, was ist denn Scheiß Schwanzlutscher, Mann. Oh. Ja! Gleichstand, scheiße. 8-2 für mich. Was will der? Bruder, mein Gegner, wo er weiß gar nicht, wo hinten und vorne ist, Mann. Ja, wir sind drin. Bin raus. Ja, Mann. Enttäusch mich nicht. Oh, ich glaube, ich Da sollte. seh ich nicht rausgehen. Jo, der ist Hä, raus. Dicker, Alter. Ja, Freunde, das war's wohl. Ich war im Finale und war zu dumm, mich zu bewegen. Einfach fail. Ihr könnt ja mal hinschreiben: "Hey Jersey, du musst dich auch bewegen, du dummes Stück Scheiße." Alter, der war ja richtig aus der Seele wieder rausgekotzt. Ja, jetzt bin ich runtergeflogen, Mann. Alles gut. Ey, ist so ein Scheißspiel. Ich komm nicht durch. Aua, aua. Schönen guten Morgen miteinander zu unserem Zürichdeutsch Sprachkurs. Mein Name ist Heinz Durrer. Wir tun heute miteinander fluchen. Aber da der Andi ja so gut ist, dann gehen wir bei dir ein bisschen schwerer, hä, Andi? Mhm. Also, dann sag mal, du hure verdammte Schafsäckel. Was? Du hure verdammte Schafsäckel. Was? Irgendwas mit Krautwickel. Was für Krautwickel, du Vollidiot. Qualifiziert. Ja, ich auch. So, also, Andi, ich will's hören. Du hure verdammte Schafsäckel. Du Hure versellte Schwanzkröpel. Was? Können wir einfach über Titten oder so reden? Ja, Andi Stargast, Alter. Wenn es um Titten geht, ist er sofort da. Ja. Bahnenkampf, was ist denn das für ein Ist Fick? nice. Das ist Guck mal. geil, Alter. Das ist übelst nice. Ich war letztes Mal übelst scheiße, aber es ist mein Liebling. Aber es ist trotzdem cool. Das ist einfach Jo. ein Parcours, oder was? Boah, Alter. Überwinde erstmal den Rülpser. Der Nordsee. Ich bin ganz hinten, Alter. Warum ist Jay immer vorne? Ja, weil er Cheat aktiviert hat. Ich bin King. Ich bin einfach King. Was willst du tun, Diggi? Ist es auch mit Geschwindigkeit? Jo. Boah, wie gut ich hier durchgesprungen bin. Nein! Alle zu fett! Ihr Wichser! Alle zu fett! Ja, ich bin abgestürzt. Achso, ich springe, wo man rutschen muss. Oh. Ja. Bam, bam, einfach drüber springen. Ja, Scheiße, du Nuttensohn! Oh mein Gott. Ich bin durch. Bam. Echt jetzt? Ja. Schon Bin ich schon weit Ziel. vom Ziel entfernt, Bruder? Warte, wo bist du? Okay. Okay. Rutschbahn Hey, und guck mal, Ziel! Qualifiziert, Letzter! Du warst übelst am Laggen. Jay, Alter, das, ey, das musst du im Video sehen. Warte, wo bist du? Okay. Rutschbahn. Hä, guck mal, was ist das? Das ist rotzfrech wieder. Im Klammern. Rotzfrech, Digga. Könnte ich wieder mein Nippel in die Scheißkamera halten, Alter. Boing, Wir können aber boing, gerne über das Thema boing. reden, was eben. Titte. Ja. Ah, Titte. Titte sind immer gut, egal welche Sprache. Ja, Oh, ich hasse dieses Scheißspiel. Oh, fick deine Mutter. Scheiße. Wie viel hast du? Jetzt 4. Ich auch. Scheiße, Jetzt jetzt hab ich 5. verkackt. Jetzt habe ich 6. Der kommt nicht Ah, dann. fick dich doch. Boy. Mann. Da weiß ich schon, wo ich hingehe. Da sehe ich mich noch schon. Bam, 1. Bam, Ah. das nächste. 7. Und 10, Mann. Wie gut. 9. Ich bin auf der Nein, da ist kein. Ah, fuck. Einer ist schon durch. Scheiße, was? Ich hab nicht verwünscht, deine Mutter hat nicht verwünscht und der kommt mir auch nicht über. Wegen der anderen, ich fick euch! Ich fick euch! Ah. So, meins, ohne damit. Das ist auch mir unqualifiziert, Bitch. Jetzt schon. Ja, Mann. Ich brauch noch eins. Come on, Bro. Bro. Yes. Ich war nicht mal drin, obwohl. Kenn die Finale. Das ist Finale. Ich war da noch nie. Damen und Herren, Ich war noch niemals im in New Finale. York, Ah. ich war noch niemals. Meine Damen und Herren, und hier sieht man jetzt zwei Spitzenkandidaten, Jay und aka Andy. Beide Das ist das Finale. Wir werden jetzt alle beide beobachten. Wir gucken mal bei Jay rein, wir gucken mal bei Andy rein und machen hier eine Moderation. Ja? Alles klar. Okay. Okay. Jetzt ist Fall Guys angesagt. Jetzt Seitdem. wir killt. So, meine Damen und Herren, wir sind gerade bei Valorant Timo. In Wirklichkeit heißt er Andy. Genau. Aber seinen richtigen Namen hat er noch nie verraten. Ich glaube, Jason. er heißt Jason. AKA Myers. Jason. Und Oh. Jason ist raus. Er ist direkt rausgesprungen. Er dachte sich so, nee, das Finale will ich Ja, nicht ich dachte, gewinnen. da Und kann man springt einfach raus. laufen. Ich dachte, da kann man laufen. Dann rutscht runter. Der springt einfach runter, Alter. Ja, man So. rutscht da runter. Was für Scheiße ist das denn? Okay, meine Damen und Herren, wir gucken jetzt alle beide bei Jay zu. Oh Jay ist yeah. der grüne Oh Pimpf. yeah. Ich bin Er dran. dreht- Ich gewinne. Oh yeah. Er zeigt in Oh dem yeah. Charakter, Oh in dem yeah. Charakter wieder, was für ein Aha. Perversling Oh er ist no. und zeigt seine Unterwäsche. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, nein, no! Sache ist. Und deswegen- Hallo Leon, möchtest du Hallo, sag ihm auch Hallo Fall von Guys mir. spielen? Sag ihm Hallo von mir. Liebe Sag Grüße, ihm Hallo. liebe Grüße Ja, sag ihm Hallo von mir. von Andy, Jay Hey, ja, und Ich hab eben. mich mal meiner gegrüßt. Wenigkeit. Wenn er da ist, PS. sag ich ihm, ich hab mich gegrüßt. Du hast einen kleinen. Hab er geschrieben. Er antwortet schon. Er ist schon am Schreiben. Er schreibt. Sehr gut. Yo, lade es runter und dann komme ich. Geil. Schreib ihm, seine Eier sollen gelutscht sein. Ja, Mann. Deine Eier sollen geknutscht sein. Gelutscht, nicht geknutscht. Ja, genau. Gelutscht, Alter. Ich soll Gelutscht richtig, sein. ja, richtig schlabberig gelutscht. So mit richtig, richtig viel Sabber, Alter. Bruder, ich muss jetzt mal Real Talk was sagen. Seitdem ich Corona hatte. Könnte ich wieder mein Nippel in die Scheißkamera halten, Alter.